I almost signed a record deal the other day. Almost got a couple million plays. I'm almost famous, I almost made it. I almost know the right things to say. I just hope that one day I'll find what I'm looking for. It won't know almost no more. Constant conversations with myself. Work so much it's bad for my health. Der Mann und das Klo, Teil 4. Und zwar am Hoover Dam. Hier direkt. Neben der Brücke, beziehungsweise bei der Sicht auf die Brücke, gibt es ein Restroom, Man's Restroom. Und da gehen wir schnell mal rein. Mann, wäre das klasse beim Pinkeln auf dem Hoover Dam zu gucken. 2 Waschbecken, Seife, 3 Toiletten. Zwei noch nie gesehene Pissoirs. Die sehen ja echt richtig cool aus. Diese kleinen Pelikanmünder. Gut, es ist erst 8:30. Da sind die Toiletten noch relativ sauber. Also für schnelle Geschäft sollte das funktionieren. Und mehr gibt es hier nicht zu sehen. Und das Wichtigste natürlich, kostenlos. So, weiter geht's mit unserer Tour. I won't stop giving my all, 'cause I know exactly who I wanna be. I almost signed a record deal the other day. Almost got a couple million plays. I'm almost famous, I almost made it.